etwas unruhig und tropfte bis zum Rand hin, schwappte über und so aufging, strahlend auf dem Nass, das noch nichts hieß. Leicht zittrig sah es, wogend, wellendes, noch unbenannt, sah sich nicht, dich nicht, mich und uns nicht, spiegelnd, noch nicht so erkannt, im Strömen aufzuspüren, was im Zug denn doch sich forttrug, was es hielt für das, was Stand war, Fuß wie Hand, wie Schild. Schnelle, so ging's hin, das, was ich fing, verwirbelte sich flugs in Helle schwer gerührt. So kam es, ist es, ich, du, wir, gerade noch im Bett, gelegen an der Stelle ihrer, sie, an deiner, meiner, unserer Quelle schlängeln sich nun wir mit ihr ins Schwarze fort. Und ach, so rege bei Breg sich die Breger sucht, nicht nur unter Eschen entspringt und sich bindet, das klingt am Namen, es singt. Dunar. Duna. Dunai. Ei. Ei und ich, wie gesagt, noch klagt nichts im Namen, Istros etwa. Der Hister ruft auf den Plan quer durch und... Und so auch mich, uns. Es, as, os, das versumpft auch, aber trumpft auf, dann später hier im Lauf. Von Westen an, im Osten aus, gezogen sie und wir mit ihr zu Kreuze auf, vermengte, speisen sich aus ihr und iller. Isa, in, das mengt sich ein, gewinnt für wen? Legt sie sich denn als Hals, als Hand geschmeidig durch, was Wand ist, Haut und hält sich nie gelackt, dann auf im Sprung geht's durch mit ihr ins Schwarze fort. Am Weg nebst Halm, Ast, Rinde säumt sie uns den Baum zum Wald, der dann zum Bau wird. Wohlgefällt er uns als Haus, nachdem wir rausgestiegen. Dieses sind zu Zimmern neu gewohnt, an ihrer Seite so belohnt. Nicht seicht, an Armen reich. Und warm schallt es uns im Namen an, sie ist er. Ein Ton im Wurf, so blau ein Band, das später im Gesang uns stieg zu Kopfe, dass es stank, uns lästig so als Lasten, abgetragen, auf zum Rauch, benebelt steigend, das, was graut, was sticht und siecht, an Gut vom Ufer her geschlaucht. Dort abzusetzen hat, was bot, sich anzubieten. Das, was hing und vorher sich verfing im Netz. Geräuchert wiederum, dazu ein Brand, ein Trunk. Er wellt und rauscht uns ein. Sie bauschend auf, dass oben es sich schwemmt herauf aus dem, was Bauch ist. Am Tisch, unterhalb des Schaums, Fisch ist, der dann aufgetragen im Saal, der Jonas noch nicht ist. Kein Strauß bricht sich da Blut ab, nein, es ist nicht glatt. Und nicht bekehrt, sondern eingekehrt, der Aal, die Schale voll. Aber keine Nuss im Kahn? Gestadewärts bricht sich, scharf gestreift, die Rinne da.
darin zu rudern sinnelos, wieder mit den Armen, quer und zügig ist das, was Sinn hat, hell umsonnt macht. Und schattig auch? Blatt für Ast, nicht alt am Stamm, nicht glatt am Stein zu fein, und jung noch hast es mit dir fort. Schützt, was mich bekleckert sonst. Nimmt mir die Pfützen fort und reißt mir nur die Mütze in die Sicht. Die gibt sie frei mir und sich wohl auch. Was bricht an ihr da, ausfließt auf die Tiefe? Sagen wir, wie es ist, was dann so aus ihr sprießt. Wach in den Rauen, öffnen sich die Augen, neigen sich der Zunge Land. Das stockt nicht nur, denn hin und her, verquer schon, wieder ist das Au. Die tut nicht weh, sie schlingt sich da, hin, dort. Ein Bau aus Pfütze, Lacke, schief Gesteck, im Schilf geführt, am Sand der Treibe, was sich selbst bedeckt und frei macht, siebt, was hart sich gibt und säuselnd sacht, was nebenan im tiefen Wasser oder Arm so dröhnt und bricht mit dem, was Land ist. Ufer ist es, das sich dehnt, streckt, oder im engeren Ast sich selbst benetzt, verfängt. So lenkt sie dich, ist nie mit dir. Am Ort sie wandelt, sich und dich sofort. Es hüpft und sticht sich brühend ab in deinem Dickicht fort. Stachelnd und so zart am Blatt besirrt sie, was sich irrt, und spürt das auf. Und schneidet mehr, als es Leiden macht. Kein Dreck im Schnee an den Ufern. Das ist der Rand, der ist nicht nur schwarz, eher aus Harz oder Rot und fließt so auch als Blut. Und ist schön, wenn es steigt mit ihm zum Dröhnenden, seine Art sich gibt als Strom. Also, der ist es. Wir sagen es frei raus. Er strömt, der Strom, verwöhnt uns oder macht uns stöhnen, wenn er uns übersteigt und mit sich reißt, was wir ihm bindend geben. Dies. Es fließt, das tut's, ist nie genug und immer doch im Maß. Kennst du das? Am Blatt hängende? Schwindelerregend, darunter fließt das. Teil für Teil, im Teil, Moment, ist grau-blau und blau-türkis. Benennt sich nicht, ist einmal halt, dann wer? Und jeder Spalt, der sich schließt, öffnet das, was von unten her zu gießt, was oben treibt und strudelt. Ob es nun hell scheint oder nur so einfach kreint. Meint den Herkules, den Kleinen, ist er's? Schwimmt er mit daher? Ist das? Trommelt er mit drauf? Stampfend auf mit den Hufen? Angeschlagen, nicht nur vom Rind, eingebrannt und hergeweht geschwind, als Kind von Gott in Pose, in Ton wie im Nebel abgenabelt, wüst,
Wenn Dampf liegt, dunst nach dem Fall, der ein Regen war, und es stürzen lässt, Guss nach Bruch sich küssend, nass im eigenen Saft, dann noch im Sturm sich Wald auf und schiebt Massen in Haft, grau zum Grauen hin an Kraft. Wo du schüttelst, was Faust dick dich macht, aber mir, hinter den Ohren, da brandet es, dein Tosen. Herkules, Kleiner, du bist das Walzende, dein Strom ist Halt, Gewalt, immer neu am Strich, hinten am Auge, bricht, was sicht, du nimmst ein und dir heraus, dann schiebst nach, vor. Die Flut, sie kommt, sie ist ein Riss des Schnees, sie küsst, sie spült den Weg dem Boden ab. Und du, wild wie schön, du grauer Fürst, der du dich, Herkules, schürst in mir, zu sagen, deine Arme, mein Name, deine Quelle ist der Alp, der Bär dein Freund, kein Balken hält Stand, was feste Stände waren, Balkan und Karpaten. Dort sind der hohen Blicke deine, die du wirfst, hinunter und die Art ein wenig zu zerstören, du Unfried, um zu hören dich, dein wüstres Lied. Also, Ton an, du noch verführt. In dir gesogen an, Lord, alles lass hinab ins Haar, es flicht mir da, sich ans Gemüt kristallen sie, die aufgeblüht ist aus dem Stromdom ihres Grundes, schwand einst er, nun schwart mir trunken Hand und Haar und so verführt ins Dunkle, dass sich hell gibt, unten, unten, alles unten. Hält es nicht, es gleitet, Ruder weich am Spiegel taucht der Schlag. Die Hand ins kühle erste Nass, wo ich gewaschen, am Leib und gehalten, unangezogen raufte, mit mir selbst. Den Händchen, den Beinchen abzuschütteln, was Tropfen mich benetzten, ohne Fisch zu sein. Nun aus und gewachsen das Weibchen, wie's heißt, sich zeigt zu warnen vom Eis, sie mich und uns, die da und die auch und ihn und er und ich, ja ich auch. Dann kreist es in uns und in mir, nicht nur schwarz trägt es mich aus und heftet mich sanft. Wild an, das Wasser, den Spiegel, zu brechen ihn, in seine Sprünge zu vertiefen, aus dem Kahn heraus und hinab und ins Labende. Wann? Dann? Nun? Jetzt? Dieser Traum. Dieses Schäumen in diesem Krone. So fischt sich der Fisch den Haken ins Laken gebettet. Was strömt in das, was wir lesen? Ab und auf. Diesen Tand zum Treiben. Sanft, was handgeliefertes ist. Sie, durch, mit ihm, dass sich fortbewegt, was am Fucht schwimmt. Gerieben. In der Nacht, im Frieden der Nacht, zerschrieben, zerschrieben. Was fortführt ans Ufer hin, hin zum Ort, zum Ort.
Schild, Schein, Weide. Land an Schemen schwamm, den Wein sog es ins Wasser, ab sangen sie sich heran, fest ohne zu grenzen, sich ab an Glanz machten sie mich so frei, wie ich war. Unverschämt hineingestoßen, verflossen aber mit den Blümchen, nun im Kranz. Und stoßen mich so auch hinab, mich bindend, noch einmal berauscht im Traum, sich gebend, endlich den Raum endlos, links wie rechts und ohne Anfang auch. Und hoch steht sie dann, wir hörten es, wie der Stern rast unter dem Himmel, selbst das Zelt gibt, das ihn nicht hütet, so hoch geht's hinauf. Und dein Schellen ist über, all ist es, überall es zu hören. Doch Wasser. Doch Wasser rufen sie, Hochwasser. An den Ufer. Eis. Gebrochen zart im Riss. Aufgehst du. Und wir nicht mehr so sicher drauf. Das Auge bricht sich nicht. Das Auge bricht sich nicht. Im Blick aber springt. Was sonst hält weg. Ins weiße Unwissen. Wirr und fest. Wirr. Und fest, das ist das Eisgeballt. Kraft an Wucht zu bersten. Hörst du es? Schwört ihr es? Nicht raus, nicht raus, es raus, zur Kraft. Noch Wasser hoch, noch Wasser hoch. Nasses am Rücken, nimmt Angst. Wache zu. Der sie nie ist. Sie ist ja. Ist er. Du bist es, Königin Aue, du tönend. Au, blau. Dein Band zu hängen, verfangend die Fischer, zu Tänzern gesunken. Brrr. Um neu zu steigen, etwa so, Ton tönt es. Schmerz, nein, schwarz ist, was sich später Welt, weit, Wald wie Schalt, eng durch das da Öhr oder Gesang. Hammer geklopft im Innen- oder Binnenraum. Tor. Ohr. Auf. Zu Quellen. Auf. Von Qualen. Keine Spur. Pur springt es empor. Oder strahlt es nur. Oder ist es nur Bart, suchend sich, suche genau durch. Das, was Wald ist, noch nicht Band. Das Blau ist grau, aus Lehm, im Fluss. Wir stehen wieder am Anfang. Gießen sich in den Tropfen zu Tropfen und Tropfen, Goss und Schwall, plötzlich hier. Tropfte bis zum Rand hin, schwappte über,
und so aufging, strahlend aus der Mond. Machte das, was Wildnis und erzogen, tat nur kund, was später Wildnis hieß. Leicht, zittrig, sah es ich. Ich? Noch unbenannt. Noch unbenannt. Sah mich. Sah mich. Was spiegeln. Was spiegeln. Noch nicht so erkannt. Noch nicht so erkannt. Im Nass zu greifen. Im Nass zu greifen, nur den Zug. Nur den Zug. Den Punkt. Den Strich. Die Sicht lag noch vor, lag dem, noch Auge. Vor dem Auge. Gesicht. Dem Gesicht. Das Wort trug. Das Wort trug, was mich hielt. Der Griff ins Nass. Der Griff ins Nass. Weg war das, was stand war. War das, was stand war. Alles das. Alles. Das verfloss wie Krug, wie Krug, wie Hand, wie Schild, wie Schild. So war es. Ist es. Wurde dann. Denn auch noch. Ich, gerade noch im Bett gelegen, an der Stelle meiner, unserer aller Quelle, kommt es an den Tag. Sag dann. Ist er's? Ist es? Ist das?